Was wäre, wenn ich dir sage, dass ein Baum seine Nachbarn vor einer Gefahr warnen kann und dass sie Nährstoffe teilen können? Und dass unter jedem Wald ein riesiges Netzwerk existiert, das WissenschaftlerInnen manchmal sogar als das Wood Wide Web bezeichnen. Klingt nach Science Fiction, ist es aber nicht. Aber bevor wir beginnen, sollten wir ganz kurz darüber reden, was ich mit Kommunikation überhaupt meine. Wenn wir hören, dass Bäume kommunizieren, könnten sich manche vorstellen, dass es so abläuft wie bei Menschen und sie miteinander reden. Das passiert natürlich nicht. Kommunikation bedeutet ganz allgemein, dass Informationen von einem Organismus zu einem anderen übertragen werden kann und dort eine Reaktion auslösen. Und genau das passiert im Wald ständig. Aber nicht mit der Sprache, sondern mit Chemie. Stell dir vor, eine Raupe beginnt an den Blättern eines Baumes zu essen. Früher dachte man, dass dieser Baum absolut nichts dagegen tun kann. Aber heute wissen wir es ein bisschen besser. Der Baum produziert flüchtige chemische Stoffe, sogenannte volatile organische Verbindungen, und diese gelangen in die Luft. Benachbarte Bäume können diesen Stoff nun wahrnehmen und sie reagieren auch darauf. Noch bevor sie selbst angegriffen werden, beginnen sie damit, ihre Blätter chemisch zu verändern. Manche produzieren mehr Bitterstoffe oder andere Abwehrstoffe, die den Insekten das Fressen erschweren. Also mit anderen Worten, ein Baum kann seine Nachbarn auf einen bevorstehenden Angriff warnen. Aber woher wissen wir eigentlich, dass Pflanzen über Duftstoffe miteinander reagieren können? Ein frühes Experiment dazu kam 1983 von Ian Baldwin und Jack Schultz. Sie arbeiteten damals mit Pappeln und bei einigen Pflanzen beschädigten sie kontrolliert die Blätter, und zwar absichtlich. Die Verletzungen sollten ungefähr nachahmen, was passiert, wenn Insekten an Blättern fressen. Danach untersuchten sie die Chemie der Blätter und sie fanden, dass die beschädigten Pflanzen ihre chemische Zusammensetzung veränderten. Innerhalb weniger Tage bildeten sie mehrere bestimmte Stoffe, die für die Abwehr wichtig sein können, sogenannte phenolische Verbindungen. Aber das allein wäre ja noch nicht so überraschend. Wenn eine Pflanze verletzt wird, reagiert sie. Das Spannende hierbei ist, dass auch die unbeschädigten Pflanzen in der Nähe eine Veränderung der Blattchemie zeigten. Und diese Stoffe, die in die Luft abgegeben werden, nennt man flüchtige organische Verbindungen. Flüchtig bedeutet hier, dass die Moleküle leicht in die Luft abgegeben werden können. So eine Art von Experiment wurde später wieder und wieder durchgeführt. Die Pflanzen oder einzelne Äste wurden in durchsichtige Kammern gesetzt. Genau solche Studien wurden später in einer Meta-Analyse von Richard Carban und Kolleginnen ausgewertet. Eine Meta-Analyse bedeutet, man schaut nicht nur auf ein einzelnes Experiment, sondern sammelt viele Studien und wertet sie gemeinsam aus. Carbon untersuchte 48 Studien zu pflanzlichen Duftstoffen. In diesen Studien wurden Pflanzen den flüchtigen Stoffen beschädigter Nachbarpflanzen ausgesetzt. Und im Durchschnitt zeigte sich, Pflanzen, die solche Duftstoffe wahrnehmen, wurden widerstandsfähiger gegen Pflanzenfresser. Sie aktivierten häufiger Abwehrreaktionen oder wurden weniger stark angefressen. Das ist wichtig, weil es zeigt, diese Stoffe sind nicht nur einfach nur Geruch, sie können ökologische Information sein. Doch das eigentlich Faszinierende geschieht unter der Erde. Denn die Bäume sind dort nicht alleine, sondern fast alle Waldbäume stehen in einer engen Partnerschaft mit Pilzen. Diese Verbindung nennt man Mykorrhiza. Der Pilz erhält vom Baum Zucker, den dieser durch Photosynthese produziert. Dafür versorgt der Pilz den Baum mit Wasser und Mineralstoffen, die er aus viel größeren Bodenbereichen aufnehmen kann. Eine klassische Win-Win-Beziehung. Doch dieses Netzwerk kann noch viel mehr. Weil viele Bäume über denselben Pilzen miteinander verbunden sind, können diese auch Stoffe und Signale miteinander austauschen. In Experimenten konnte gezeigt werden, dass beispielsweise Kohlenstoff- oder Warnsignale zwischen verbundenen Pflanzen übertragen werden konnten. Die Idee, dass Bäume Ressourcen austauschen, stammt nicht einfach aus Beobachtungen im Wald. Sie wurde in aufwendigen Experimenten untersucht. Besonders bekannt wurden die Arbeiten der kanadischen Forstwissenschaftlerin Suzanne Simard. Simard wollte 1979 schon herausfinden, ob Bäume tatsächlich Stoffe untereinander weitergeben. Dafür nutzte ihr Team ein ungewöhnliches Verfahren. Sie setzten einzelne Bäume in durchsichtige Kammern und gaben ihnen Kohlendioxid, das mit einem seltenen Kohlenstoffisotop markiert war. Ein Kohlenstoffisotop ist eine Variante von Kohlenstoff. Alle Kohlenstoffatome haben denselben chemischen Charakter, aber sie können unterschiedlich schwer sein. Das liegt daran, dass sie unterschiedlich viele Neutronen im Atomkern haben. Häufig ist zum Beispiel Kohlenstoff 12, seltener Kohlenstoff 13 oder Kohlenstoff 14. In solchen Experimenten nutzte man ein seltenes Isotop wie eine Art Markierung. Der Baum nimmt das markierte Kohlendioxid über die Photosynthese auf. Später können Forschende verfolgen, wohin dieser Kohlenstoff im Baum wandert, zum Beispiel in die Wurzeln oder ins Pilznetzwerk oder sogar zu anderen Pflanzen.
Nach einiger Zeit fanden sie den markierten Kohlenstoff nicht nur im ursprünglichen Baum, sondern auch in benachbarten Bäumen. Der Kohlenstoff war offenbar über die Mykorrhiza zwischen den Wurzeln transportiert worden. Deshalb sprechen Forschende mittlerweile auch vom Wood Wide Web, in Anlehnung natürlich an das World Wide Web. Aber man muss ein bisschen vorsichtig sein mit der Formulierung, dass Bäume sich gegenseitig helfen. Warum das passiert, das ist noch Gegenstand der Forschung. Und nicht jede Stoffübertragung bedeutet automatisch Kooperation. Es könnte auch einfach quasi die physikalische oder ökologische Folge dieser krassen Vernetzung sein. 2023 wurde ein Artikel veröffentlicht, der dem Ganzen etwas kritischer gegenüberstand. Die Forschenden untersuchten hunderte wissenschaftliche Arbeiten zum sogenannten Wood Wide Web und kamen zu einem interessanten Ergebnis. Sie fanden Hinweise auf einen positiven Zitierbias. Das bedeutet, Studien, die spektakuläre Ergebnisse über die Kommunikation oder Kooperation von Bäumen zeigten, wurden deutlich häufiger zitiert als Arbeiten mit kritischeren oder widersprüchlichen Ergebnissen. Dadurch entstand in der Öffentlichkeit der Eindruck, viele Aussagen über das Wood Wide Web seien längst gesichert, obwohl die wissenschaftliche Evidenz oft deutlich differenzierter ist. Aber auch die Forschenden in dieser Studie betonen ausdrücklich, dass gemeinsame Mykorrhiza-Netzwerke existieren. Auch der Transport von Kohlenstoff, Stickstoff und anderen Stoffen zwischen Pflanzen ist gut belegt. Die wichtigste Erkenntnis ist nun, dass Bäume nicht unbedingt Freunde sind, sondern etwas viel Spannenderes. Ein Wald ist kein Haufen einzelner Bäume. Er ist ein Netzwerk. Jeder Baum beeinflusst seine Umgebung. Und Pilze beeinflussen Bäume. Mikroorganismen beeinflussen Pilze und so weiter. Und all diese Beziehungen zusammen machen einen Wald widerstandsfähig. Daher, wenn wir einen Wald verstehen wollen, reicht es nicht nur, sich einen einzelnen Baum anzuschauen, sondern man muss das Netzwerk dahinter betrachten. Und wir müssen anfangen, die Beziehung zwischen ihnen zu verstehen, denn diese Beziehungen erhalten das Ökosystem am Leben. Ich hoffe, das nächste Mal, wenn ihr in den Wald geht, seht ihr nicht nur Stämme, Äste und Blätter, sondern überlegt mal, dass ihr auch die chemischen Signale der Bäume einatmet und dass unter euren Füßen ein riesiges Netzwerk an Pilzen ist und Millionen von Beziehungen, die diesen Wald jeden Tag am Leben erhalten. Vielleicht ist gerade deswegen ein Wald nicht nur eine Ansammlung von Bäumen, sondern eine echte Gemeinschaft. Falls euch das Video gefallen hat, würden wir uns sehr freuen, wenn ihr uns unterstützen würdet, indem ihr ein Abo oder Like dalasst. Außerdem schreibt doch gerne in die Kommentare, ob ihr es je für möglich gehalten hättet, dass Bäume miteinander kommunizieren können. Nach diesem Video waren wir maximal motiviert, in den Wald zu gehen und möchten das Video damit ausklingen lassen. Falls ihr die Zeit habt und in eurer Nähe ein Wald ist, könnt ihr vielleicht mitmachen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal.